Ja, wir sind wieder im Oktober. Draußen ist ein kalter Ostwind. Und daher gibt es wieder neue Folgen von Geschichten am Kamin. Die Scheibe ist schon ein bisschen beschlagen, man möge mir das verzeihen. Trotzdem wollte ich heute euch eine Geschichte erzählen. Eine Geschichte, die sich auf der Nordsee zugetragen hat. Es war am Samstag. Ich muss lügen, es war der, glaube ich, 28.09. In Husum feierten sie den CSD. Und unsere Sportbootvereinigung hat mit einigen Leuten den Weg aufgenommen, nach Schlüttsiel zu fahren, das ist kurz vor Dagebüll, um einen Kameraden der See zu übergeben, die letzte Ehre zu erweisen. Es war schauerliches Wetter, windig und kalt. Und wir wussten vorher gar nicht, ob wir überhaupt irgendwie rausfahren konnten. Aber der Kapitän hat gesagt, doch, das geht. Und so haben wir uns aufgemacht und sind dann losgefahren in die Halligwelt hinaus, Richtung so ungefähr Hallig-Hoge. Es wurde viel erzählt, es wurde viel Brauchtum erklärt und unser Kamerad, der hat sich das auch gewünscht, in der See bestattet zu werden. Und draußen stürmte es, der Regen klatschte an die Fenster. Es war richtig unheimlich und berührend, diese ganze Musik, die da spielte. Es war alles irgendwo wirklich sehr ergreifend. Weit draußen dann, mitten in der Halligwelt, nach knapp einer Stunde Fahrt hatten wir das Ziel erreicht, sind alle herausgegangen ans Heck des Schiffes. Der Kapitän hat die Glocke geläutet. Da gibt es so eine Prozedur für Seemänner. Und die Urne wurde ins Wasser gelassen. Er hatte schon vorher angekündigt, wir werden auch bei Seegang noch versuchen, dreimal um die zur See gelassene Urne zu umkreisen. Das machte er dann auch. Als wir das erste Mal die Urne umkreist hatten, sah man natürlich nur noch den großen Blumenstrauß. Und dann kam eine Möwe und diese Möwe blieb mitten über dem Blumenstrauß in der Luft stehen. Und wieder setzte das Schiff an und drehte eine weitere Runde. Es wurden Blüten ins Wasser geschmissen und wieder erreichten wir die Position, wo der Blumenstrauß auf den Wellen schwamm. Diesmal schaute ein Seehund direkt neben dem Blumenstrauß aus dem Wasser heraus.
Oho. Und wieder setzte das Schiff an, fuhr eine weitere Runde und nachdem wir wieder die Position erreicht hatten, wo der Blumenstrauß noch auf den Wellen tanzte, ging plötzlich von ganz alleine ein Schlag auf der Schiffsglocke. Da sagte der Kapitän, das hat er selber auch noch nicht erlebt. Es war wirklich unheimlich und zudem ergreifend. Tief berührt sind wir dann wieder ans Festland gefahren. Mit der Erkenntnis, er wollte das so und irgendwie war er auch noch bei uns. In diesem Sinne haben wir unserem guten Wolfgang nicht nur in Erinnerung behalten, sondern wir haben die Erkenntnis gehabt, dass er doch in irgendeiner Form noch da war.